أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Im Zusammenhang mit der Biografie des heiligen Propheten sallam wurde über Kriege bzw. den Expeditionen in Ghazwat, an denen er selbst teilnahm, gesprochen. In diesem Zusammenhang möchte ich heute auch die Schlacht von Hunain erwähnen. Diese Schlacht ereignete sich im Monat Schawwal des 8. Jahres nach der Hijra. Sie wird als Ghazwa Hunain bezeichnet, weil Hunain der Name einer Siedlung zwischen Mekka und Taif ist, die etwa 26 Kilometer von Mekka entfernt liegt. Da die Schlacht an diesem Ort stattfand, trägt sie diesen Namen. Der größte daran beteiligte Stamm war der von Hawazin, weshalb sie auch als Ghazwa Hawazin bekannt ist. Einige haben diese Schlacht auch Ghazwa Autas genannt, da ein Teil der feindlichen Armee von Hunain in ein Teil namens Autas floh, wo die Muslime sie verfolgten und schließlich besiegten. Deswegen haben einige ihr diesen Namen gegeben. Die meisten Autoren jedoch haben die Schlacht von Autas separat behandelt. Die Schlacht von Hunain wird auch im Heiligen Koran folgendermaßen erwähnt: Laqad nasarakumullahu fi mawatina kasiratin wa yawma Hunainin is a'jabatkum kasratukum walam tughni ankum shay'an wa zaqat alaykumul arzu bima rahubat summa wallaytum mudbirin summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minina wa anzala junudum walam tarawha wa azzaba allazina kafaru wa dhalika al-jazaa'u al-kafirin summa yutubu Allahu min ba'di zalika ala man yasha wallahu ghafurur rahim. Wahrlich, Allah half euch schon auf so manchem Schlachtfeld und am Tage von Hunain, als eure große Zahl euch stolz machte. Allein sie nutzte euch nichts. Und die Erde in ihrer Weite wurde euch eng. Da wandtet ihr euch zur Flucht. Dann senkte Allah seinen Frieden auf seinen Gesandten und die Gläubigen und sandte Herrscharen hernieder, die ihr nicht sahet, und strafte jene, die ungläubig waren. Das ist der Lohn der Ungläubigen. Doch selbst hernach kehrt sich Allah gnädig zu dem zu, dem er gewogen, Allah ist allverzeihend, allbarmherzig. Der Grund dafür war, dass nach der Eroberung Mekkas die großen arabischen Stämme bis dahin entweder den Islam angenommen hatten oder sich der Autorität des heiligen Propheten unterworfen hatten.
dort in der Nähe von Mekka ansässigen Stämme Banu Hawazin und Banu Saqif, die sehr aufrührerisch und kriegerische Stämme waren, haben nicht nur verweigert, die Autorität des heiligen Propheten zu akzeptieren, sondern ihre Anführer kamen zusammen und sagten, Mohammed hat Mekka und die arabischen Stämme unter seine Kontrolle gebracht. Nun wird er zweifellos gegen uns vorrücken. Es ist daher besser, dass wir, bevor er uns angreift, wir ihn angreifen und wir die Initiative ergreifen. Das bildeten sie sich selbst ein und sagten auch dabei, Mohammed hat bisher nur mit unerfahrenen Gegnern zu tun gehabt. Mit uns hat er sich noch nicht gemessen. Alle kriegsfähigen Mitglieder der Stämme Saqif, Nasr und Jusham schlossen sich den Banu Hawazin an. Auch einige Mitglieder der Stämme Saad bin Bakr und Banu Hilal gesellten sich dazu. Einige Überlieferungen deuten darauf hin, dass die Banu Hawazin bereits lange vor diesem Ereignis Vorbereitungen getroffen hatte, um den Muslimen Schaden zu fügen und sie entgegenzutreten. Als sie sahen, dass Muhammad sallam nach und nach die jüdischen Stämme und die anderen Stämme unterwarf, befürchteten sie, dass die Verehrung von Götzen enden und Muhammad sallam mit seinen Gefährten über alle die Oberhand gewinnen könnte. Daher hielten sie es für notwendig, ihn aufzuhalten. Zu diesem Zweck begannen sie frühzeitig mit ihren Vorbereitungen und entsandten unter der Führung von Unwar bin Masud eine Delegation in die Stadt Jurush in Jordanien, um von dort Waffen und Kriegsgerät zu beschaffen. Die Vorbereitungen der Banu Hawazin wurden wie folgt entdeckt. Als der heilige Prophet sallam, für die Eroberung Mekkas von Medina aus aufbrach, schickte er eine Vorhut voraus, die ein Spion der Banu Hawazin gefangen nahm, der die Muslime im Auftrag seines Stammes beobachtete. Nach eingehender Befragung durch den heiligen Propheten enthüllte der Spion, dass die Banu Hawazin eine große Armee zusammengestellt und die Banu Saqif als Verbündete gewonnen hatte. Außerdem hätten sie eine Delegation nach Jurush geschickt, um schwere Waffen und Kriegsgeräte zu beschaffen. Während die Banu Hawazin noch in diesen Vorbereitungen waren, wurde Mekka ohne nennenswerten Widerstand mühelos erobert. In ihrem Stolz über ihre eigene Stärke beschlossen die Banu Hawazin daraufhin, selbst gegen den heiligen Propheten zusammen und seine Gefährten in den Kampf zu ziehen. In ihrer Einbildung, die Muslime besiegen und vollständig vernichten zu können, ernannten die Stämme den 30-jährigen Malik bin Auf, den Anführer der Banu Hawazin, zu ihrem Heeresführer. Eine Armee von 20.000 Mann wurde hierfür zusammengestellt und marschierte in Richtung Hunain. Malik bin Auf trat für die Vorbereitung dieser Schlacht eine ungewöhnliche Maßnahme, die in der Geschichte der Araber wohl einzigartig war. Er befahl jedem Stammesmitglied, nicht allein in die Schlacht zu ziehen, sondern seine Frau, Kinder und sogar sein Vieh mitzubringen. Sein Ziel war es, sicherzustellen, dass jeder Kämpfer vor dem Hintergrund, keine Rückzugsmöglichkeit zu haben, mit äußerster Entschlossenheit und heldenhaft kämpfen würde, da seine Familie und sein Besitz bei ihm waren. In dieser Schlacht wird auch erwähnt, dass der betagte Anführer der Banu Durayd bin Simma
der den Banu Hawazin angehörte, vom Kämpfen abriet. Es heißt geschrieben, dass Suraid bin Simma, ein Mann aus dem Stamm Jusham, über 100 Jahre alt war. Er war gebrechlich, seine Sehkraft war erloschen und er hatte keine Kraft mehr zu kämpfen. Dennoch war er ein erfahrener Stratege, der mit kriegerischen Taktiken bestens vertraut war und in früheren Zeiten für seine Tapferkeit und Reitkunst berühmt gewesen war. Die Banu Hawazin nahmen auch ihn mit, um von seiner Erfahrung und seiner Expertise zu profitieren. Als Malik bin Auf mit den Leuten beschloss, gegen den heiligen Propheten zu ziehen, brachen sie mit ihrem Besitz, ihren Frauen, ihren Kindern auf und schlugen schließlich ihr Lager im Tal von Otas auf. Der alte Suraid bin Simma stieg ab und berührte den Boden mit seiner Hand und sagte: In welchem Tal befindet ihr euch? Sie sagten, wir befinden uns im Tal von Otas. Er sagte, das ist gut für die Pferde, da es weder zu hart noch zu weich ist, so dass die Hufen einsinken. Doch warum höre ich das Weinen von Kindern und das Brüllen von Kamelen, Eseln, Ziegen und Kühen? Die Leute erklärten, dass Malik bin Auf befohlen habe, alle Kinder, Frauen und das Vieh mitzubringen. Duraid wandte sich an Malik und sagte: Du bist der Anführer deines Volkes und die Ereignisse dieses Tages werden die kommenden Tage prägen. Warum hast du die Kinder, Kamele, Esel, Ziegen und Kühe mitgebracht? Malik antwortete: Ich wollte jeden Mann mit seiner Familie und seinem Besitz hinter sich wissen, damit er mit größter Entschlossenheit und gegen den Feind kämpft. Duraid entgegnete: Das ist ein völlig falscher Ansatz. Bei Allah, du weißt nur, wie man Schafe hütet und hast keine Ahnung vom Krieg. Dann fuhr er fort: Was kann eine besiegte Armee zurückgewinnen? Im Kampf zählen nur der Speer und das Schwert eines Mannes. Wenn die Schlacht gegen euch entschieden wird, verliert ihr eure Frauen, Kinder und euren Besitz. Und wenn ihr verlieren solltet, dann verliert ihr alles. O Malik, du hast die Gruppe der Hawazin. Warum hast du die Krieger und die Pferde der Hawazin nicht an die Spitze gestellt? Schicke den Besitz, die Frauen und Kinder in die Festung deines Volkes zurück und kämpfe dann mit den Reitern und der Infanterie, die zwischen den Pferden steht. Wenn ihr siegt, werden sie zu euch kommen, die Menschen, Kinder und das Vieh. Und wenn ihr verliert, könnt ihr zu ihnen zurückkehren und deine Familie sowie dein Besitz bleiben sicher. Malik bin Auf erwiderte daraufhin: Bei Gott, das werde ich niemals tun. Und noch werde ich meine Entscheidung zurückziehen. Du bist nun alt geworden und hast keinen Verstand mehr. Duraid sagte: O Gruppe der Hawazin, bei Gott, dieser Plan ist falsch. Dieser Mann wird eure Frauen entehren und euch dem Feind ausliefern, während er sich in die Festung der Saqif zurückzieht und sich verstecken wird. Kehrt also zurück und lasst ihn alleine. So riet er also, die Schlacht zu vermeiden. Daraufhin zog Malik, der zum Anführer ernannt worden war, sein Schwert und sagte: O Gruppe der Hawazin, bei Allah, ihr müsst mir gehorchen, sonst werde ich dieses Schwert in meine Brust stoßen und mich selbst töten. Also er wird Selbstmord begehen. Die Banu Hawazin berieten sich gegenseitig und sagten: Bei Allah, wenn wir Malik nicht gehorchen, wird er sich umbringen, obwohl er jung ist. Er ist etwa 30 Jahre alt. Dann bleiben wir mit Duraid zurück, der alt ist und mit dem wir keinen Krieg führen können. Stimmt also Malik zu? So geschah es. Malik fragte Duraid, ob er noch einen weiteren Rat habe. Antwortete ihm: Ja.
Verstecke deine Leute in Hinterhalten, die euch unterstützen könnten. Wenn der Feind angreift, können sie von hinten zuschlagen. So könnt ihr mit euren Gefährten erneut angreifen und keiner wird zurückweichen. Malik wies seine Leute daraufhin an, sich in den Schluchten und Tälern zu verstecken und befahl, den ersten Angriff mit voller Wucht auszuführen, um das muslimische Heer zu besiegen. Der heilige Prophet zusammen erfuhr von den Vorbereitungen der Banu Hawazin. Die Einzelheiten lauten: Bereits zuvor war berichtet, dass Nachrichten über diese Ereignisse Mekka erreichten. Daraufhin entsandte der heilige Prophet zusammen Hazrat Abdullah bin Abu Hadrat Aslami, um die Lage der Armee der Banu Hawazin zu erkundigen. Ein Spion hatte bereits Hinweise darauf gegeben, dass Waffen gesammelt wurden. Als diese Vorbereitungen abgeschlossen waren, schickte der heilige Prophet einen seiner Männer, Hazrat Abdullah bin Abu Hadrat Aslami, um weitere Informationen zu beschaffen. Dieser mischte sich unter der Armee der Banu Hawazin, bewegte sich unter ihnen und sammelte alle möglichen Informationen. Er blieb 1 oder 2 Tage bei ihnen und hörte, wie Malik bin Auf seinen Kameraden ermutigte, indem er sagte: Mohammed zusammen hat bisher nicht gegen ein solches Volk gekämpft, das mit der Kriegskunst vertraut ist. Er hat nur gegen junge Männer gekämpft, die nichts vom Krieg verstehen, und konnte sie deshalb besiegen. Wenn der Morgen anbricht, stellt eure Frauen und euer Vieh in Reihen hinter euch auf. Greift denn in einem einzigen Angriff sie an, zerbrecht die Scheiden eurer Schwerter und kämpft mit 20.000 blanken Klingen wie ein einziger Mann. Wisset, dass derjenige siegen wird, der zuerst angreifen wird. Dann kehrte Abdullah bin Abu Hadra zum heiligen Propheten zurück und berichtete ihm alles. Der heilige Prophet sah sich gezwungen, Vorbereitungen für die Schlacht zu treffen. Vor dem Aufbruch aus Mekka überprüfte der heilige Prophet für den Kampf gegen die Banu Hawazin die Ausstattung der muslimischen Armee und stellte fest, dass für die erwartete Schlacht nur wenige Kriegsmittel vorhanden waren. Um diesen Mangel auszugleichen, bat der heilige Prophet Safwan bin Umayya, einen wohlhabenden Anführer Mekkas, der zu diesem Zeitpunkt noch ein Götzendiener war, einige Waffen zu leihen. Safwan fragte: Wollt ihr euch mein Eigentum temporär ausleihen oder es euch aneignen? Der heilige Prophet erwiderte: Nein, wir möchten uns ausleihen. Und ihre Rückgabe ist garantiert, sagte der Prophet. Daraufhin willigte Safwan ein und stellte 100 Rüstungen samt Helmen und Schildern zur Verfügung. Einigen Überlieferungen zufolge gab er auch Kamele mit, um die Waffen zu transportieren. Nach der Schlacht wurden Safwans Rüstungen gesammelt, um sie zurückzugeben. Doch es waren ein paar zu wenig. Da der heilige Prophet die Rückgabe garantiert hatte, bot er Safwan an, den Wert der fehlenden Rüstungen zu bezahlen. Doch Safwan war nicht mehr der Safwan, der er zum Zeitpunkt war, als er die Rüstungen lieh. Er hatte an der Schlacht von Hunain auch teilgenommen, obwohl er damals noch ein Götzendiener war. Und nach den Ereignissen von Hunain nahm er den Islam an. Das heißt, während der Schlacht war er noch ein Götzendiener. Doch nach der Schlacht nahm er den Islam an. Als der heilige Prophet ihm deshalb den Ersatz für die Rüstungen anbot, sagte er: La, ya Rasulullah. Lianna fi qalbil yawma, alam yakum yawma. Das bedeutet: Nein, o Gesandter Allahs, denn der Zustand meines Herzens ist heute nicht derselbe wie an jenem Tag. Er lehnte also die Entschädigung ab. Ebenso ließ sich der heilige Prophet von seinem Cousin Nawfal bin Haris 3000 Speere aus und sagte: Ich sehe deine Speere in den Rücken des Feindes eindringen. Diese Aussage lag die Vorhersage, dass der Feind nach der Niederlage fliehen wird und schwere Verluste erleiden wird. Auch von Ibn Abi Rabi'a wurden einige Waffen ausgeliehen.
Der Einblick in die vorbildliche Moral des heiligen Propheten ist bemerkenswert. Er hatte Mekka erobert und diese Stadt war nun ein besiegtes Volk. Und nach Kriegsbrauch hätte der Sieger üblicherweise über den Besitz des Unterworfenen verfügen können. Doch als für den Krieg nun Waffen benötigt wurden, wurde jede einzelne Waffe ausgeliehen, mit dem Versprechen, sie alle zurückzugeben. Ebenso nahm der heilige Prophet sallam von Abdullah bin Abi Rabi, dem Stiefbruder von Abu Jahl, ein Darlehen von 30.000 bis 40.000 Dirham. Nach einer Überlieferung wurde dieser am Tag der Eroberung Mekkas Muslim. Einer Überlieferung zufolge nahm der heilige Prophet von 3 Männern der Quraysh Darlehen auf. Er ließ sich von Safan bin Umayyah 50.000 Dirham, von Abdullah bin Abi Rabia 40.000 Dirham und von Hitta bin Abdul Uzza 40.000 Dirham, also insgesamt 130.000 Dirham. Einigen Überlieferungen zufolge wurde dieses Geld in Form von Bargeld nach der Eroberung Mekkas geliehen, um bedürftigen Gefährten zu helfen und unter ihnen verteilt, wobei jeder mehr oder weniger 50 Dirham erhielt. Einer anderen Überlieferung zufolge wurde die Summe als Darlehen aufgenommen, um das Blutgeld für die Getöteten des Stammes Banu Jasima sowie andere Entschädigungen zu bezahlen. Es ist möglich, dass der heilige Prophet zusammen dieses Darlehen für verschiedene Zwecke aufnahm, darunter finanzielle Unterstützung und die Begleichung von Blutgeld. Allah weiß am besten, Wallahu alam. Die weiteren Einzelheiten werde ich inshallah in Zukunft schildern. Nach dem Gebet werde ich auch 2 Totengebete leiten. Zuerst von Khaja Mukhtar Ahmed Saib Bhatt, erster Sohn von Khaja Mukhtar Ahmed Saib aus Sialkot. Er starb im Alter von 92 Jahren, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Er wurde in Sialkot geboren, studierte Rechtswissenschaften und trat anschließend der Luftwaffe bei, wo er in Risalpur seine Ausbildung absolvierte. Bis 1974 diente er in der Pakistan Air Force als Rechtsbeauftragter und leistete hervorragende Dienste. Im selben Jahr wurde er zusammen mit anderen Ahmadi-Offizieren aus dem Dienst entlassen. Während der äußerst schwierigen Zeit der Unruhen gegen die Ahmadi Muslim Jamaat im Jahre 1974 wirkte er unter der Leitung von Hazrat Khalifatul Masih III. Rahimullah im Rechtskomitee der Gemeinde und traf sich im Rahmen der Bemühungen der Gemeinde mit dem damaligen Ministerpräsidenten des Punjab Hanif Ramai. Er pflegt eine sehr enge Bindung zu Mirza Bashir Ahmed Hazrat Chaudhry Saifullah Khan Sahib und hatte die Gelegenheit, Hazrat Chaudhry Saifullah Khan Sahib bei der Erstellung der ersten Ausgabe von Essence of Islam auch zu unterstützen. Auf zentraler Ebene diente er als Director der Fazl Umar Foundation und war viele Jahre als Richter im Darul Qaza in Rabwa tätig. Auch ich habe mit ihm einige Zeit in Qaza gearbeitet. Er hatte ein sehr treffendes Urteilsvermögen, war äußerst demütig und hatte schon immer eine sehr Bindung zum Khilafat. Später stand er mir auch sehr nahe. 2002 zog er nach Kanada um, wo er als regionaler Amir diente. Er hielt die Verrichtung der Gebete und Rezitation des Heiligen Koran regelmäßig ein, beteiligte sich eifrig an finanziellen Opfern und war ein aufrichtiger, hingebungsvoller Ahmadi. Sein Leben war ein ausgezeichnetes Beispiel für Loyalität zum Khilafat, Demut und Aufrichtigkeit. Zu den Hinterbliebenen zählen seine Ehefrau, eine Tochter, 2 Söhne sowie Enkelkinder. Seine Ehefrau, Frau Amtul Qayyum Sahiba, sie ist die Tochter des verstorbenen Ghulam Ahmed Akhtar Sahib, der im Eisenbahndienst tätig war. Er bekleidete dort eine sehr hohe Position als Direktor. Nach seiner Pensionierung war er während der Zeit von Hazrat Khalifatul Masih II. Auch eine Zeit lang als Nazir Allah tätig. Er leistete auch Sicherheitsdienst auf der Bühne während der Inansprache von Hazrat Muslim Maud.
Insgesamt war es eine Familie, die stets dem Dienst gewidmet war. Khaja Iftikhar Sahib war der Schwiegervater von Dr. Zaid Khan Sahib, dem Vorsitzenden des Qazaa Boards in Großbritannien. Aisha Khan Sahib, die Tochter, schreibt: Ich habe ihn stets als gehorsam gegenüber dem Khilafat erlebt. Er erzog uns 3 Geschwister in diesem Geist, sagte uns, dass es außer der Gehorsamkeit gegenüber dem Jamaat und dem Khilafat kein anderes Ziel in unserem Leben geben sollte. Trotz der plötzlichen Beendigung seiner Anstellung bei der Luftwaffe 1974 und der ausbleibenden Erfolge in seiner privaten Anwaltspraxis verlor er nie seine Geduld und auch nie die Hoffnung in Allah. Noch nie hat er vor anderen um etwas gebeten und seine Bedürfnisse legte er nur Allah nahe. Sie sagt, seitdem ich denken kann, habe ich ihn als betenden, gottesfürchtigen Menschen erlebt, der an allen guten Taten teilnahm. Er zahlte seinen Chandajat stets zu Beginn des Monats und zahlte, wenn möglich, sogar im Voraus. Er pflegte große Beziehungen die Beziehungen mit großer Hingabe. Seine Loyalität zum Khilafat war, wie ich bereits erwähnt habe, außergewöhnlich. Er hielt sich genauso an das System der Jamaat. Auch seine Brüder und seinen Vater hat er entsprechend so erzogen, sodass sie eine tiefe, aufrichtige Bindung zum Khilafat und dem System der Gemeinde pflegten. Diese gesamte Familie ist durch Allahs Gnade eine Familie mit großer Treue. Wie ich bereits erwähnt habe, stammt auch seine Ehefrau aus seiner Familie, die sich dem Dienst widmete. Durch die Erziehung dieses Ehepaares sind auch ihre Kinder der Gemeinde mit Aufrichtigkeit verbunden und engagieren sich im Dienst. Möge Allah ihren Kindern ermöglichen, ihre guten Werke fortzuführen und dem Verstorbenen Vergebung und Barmherzigkeit gewähren. Das zweite Totengebet ist von Frau Saida Begum Sahiba, Ehefrau von Nazir Ahmed Sahib aus Indien. Sie verstarb vor kurzem im Alter von 75 Jahren. Durch die Gnade Allahs war sie eine Musia. Zu ihren Hinterbliebenen zählen neben ihrem Ehemann 3 Töchter und 4 Söhne. Sie war die Mutter von Herr Tahir Ahmed Tariq, dem stellvertretenden Nazir Islam Shad in Qadian. Tahir Ahmed Sahib war als Vertreter der Gemeinde in Großbritannien, als die Nachricht vom Tod seiner Mutter eintraf, weshalb er nicht am Totengebet seiner Mutter teilnehmen konnte. Auch dies ist eine Familie, die viel Dienst leistet. Ihr jüngster Sohn, Herr Shabir Ahmed, der Bruder von Tahir Ahmed Sahib, ist ein Muallim der Jamaat und ebenso ist ihre Tochter die Ehefrau von einem Missionar der Gemeinde, Herr Jabbar. Die beiden anderen Söhne sind ebenfalls im Dienst der Gemeinde engagiert. Es handelt sich um eine Familie, die der Gemeinde sehr viel dient. Möge Allah der Verstorbenen mit Vergebung und Barmherzigkeit begegnen. Herr Tahir Ahmed Tariq Sahib schreibt, dass sie in den letzten 25 Jahren an Atemproblemen litt und diese Krankheit mit großer Geduld und Würde ertrug, ohne jemals zu klagen. Sie stammte aus Charkotu Rajuri in Jammu Kashmir. Der Eintritt ihrer Familie in die Ahmadiyyat begann durch Herr Qazi Muhammad Akbar Bhatti, einem Gefährten des verheißenen Messias. Durch ihn verbreitete sich die Ahmadiyyat in ihrer Familie. Sie war äußerst fromm, hielt regelmäßig Gebete und das Fasten ein. Obwohl sie nur eine grundlegende Bildung hatte, erzählte sie uns in unserer Kindheit abends koranische Gebete, Gedichte des verheißenen Messias, Ahadith und die Geschichten der Propheten. Sie hatte eine ausgeprägte Feinfühligkeit in ihrer Natur, war gesellig und behandelte alle ihre Verwandten und Freunde mit Liebe und Mitgefühl. Sie hatte eine tiefe Liebe zum Khilafat und zum System der Jamaat. Aus eigenem Wunsch widmete sie uns dem Dienst der Gemeinde und ermahnte uns stets, dem Waqf gerecht zu werden. Sie bereitete uns täglich darauf vor, die Lehren des Heiligen Koran zu studieren und legte ebenso Wert auf weltliche Bildung.
Sie sorgte dafür, dass alle ihre Kinder eine gute Bildung erhielten. Möge Allah ihr mit Vergebung und Barmherzigkeit begegnen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر